Bonjour, merci, dass der Astrid Lulling TV Doc-Kanal guckt. Ihr könnt die Sendung auch dauernd auf meiner Homepage www.astridlulling.delu gesehen erlaubstren. Seit dem 9. Januar haben wir am Europäischen Parlament Kommissions- und Fraktionssitzungen, besonders auch für die Plenärsession zu Straßburg vorzubereiten, die vom 16. bis 19. Januar stattfindet. Das ist eine spezielle Session, weil wir an der Halbzeit von der Legislatur sind nur die Wahlen vom Juni 2009. Die nächsten Wahlen werden am Juni 2014 stattfinden. 2,5 Jahre nach den Wahlen gehen die Hauptposten am Parlament neu besetzt. Besonders das Büro vom Parlament, der Präsident, 14 Vizepräsidenten und 5 Quästoren, aber auch Präsidenten, Vizepräsidenten von den Kommissionen und Koordinatoren von den politischen Fraktionen an den 19 Ausschüssen. Das sind all begehrte Posten, für die zwar nicht extra bezahlt wird, aber durch die aber politischen Einfluss kriegt. Besonders Koordinatoren von den politischen Fraktionen sind zwar Posten, die viel Zeit an Nerven kosten, aber die haben einen großen Einfluss auf Verdelen von den Rapporten, für die dann die Fraktionen meistens viele Kandidaten gibt, weil man Berichte über wichtige Vorschläge von der Europäischen Kommission, besonders wenn wir eine Co-Decision mit dem Ministerrat sind, können Deputierte sich profilieren. Vom 16. bis 19. Januar geht zu Straßburg aber nicht nimmen über Posten aufgestimmt. Wir haben noch eine Reihe wichtiger Berichte am Ordre du Jour, die noch langen Diskussionen mit dem Ministerrat oder mit der Kommission definitiv aufgestimmt gehen. Ein davon betrifft die Zulassung von Bioziden. Bei mir am Studio als meine Kollegin Berichterstatterin von der Umweltkommission für diesen technischen, politisch brisanten Vorschlag, den uns alle gut dann tagtäglich an unserem Leben betrifft. Das ist meine Kollegin Christa Klaas von der Deutschen Musel. Danke, Christa, dass du wieder bereit warst, mit mir unsere Zuschauer und Zuhörer zu informieren über die Auswirkungen dieser neuen europäischen Gesetzgebung auf ihr tagtägliches Leben. Es geht um die Zulassung von Bioziden. Zunächst einmal, Christas, was sind Biozide? Ja, liebe Astrid, da bist du nicht ganz allein mit dieser Frage. Es sind viele Leute, die mit dem Begriff Biozid nichts anfangen können. Aber Biozide begegnen uns sehr oft im täglichen Leben, überall im Hygienebereich zum Beispiel. Wenn es darum geht, Schädlinge zu bekämpfen, wenn es darum geht, Dinge steril zu machen. Wir haben heute auch Biozide im Bereich, wo Kleider gemacht werden, damit sie gegen Mottenfraß Bestand haben. Oder aber die berühmten Anti-Stinke-Socken, dass man mit Nanosilber die Socken behandelt und dann diese Socken nicht mehr durch Schweiß dann stinken. Also es gibt vielfältige Arten bis dahin, dass unter die Biozide auch die Rodentizide, also die Rattenbekämpfungsmittel fallen und auch das Läusebekämpfungsmittel, auch das ist ein Biozid. Und von daher, diese Regelung, sie ist wichtig. Wir regeln zum allerersten Mal Biozide europaweit. Sie ist deshalb auch wichtig, weil wir schon Unfälle damit hatten. Wir hatten also schon, dass Stiefel aus Asien auf den europäischen Markt kamen, Sofas aus Asien, die dann zu Juckreiz geführt haben. Die Menschen haben drauf gesessen und hatten sich praktisch den Po verbrannt oder aber auch die Füße in den Stiefeln. Und deshalb müssen diese Stoffe auch kontrolliert sein, sie müssen auch zugelassen werden. Wie lange bist du denn jetzt mit diesem Bericht beschäftigt? Wir sind ja da in Mitentscheidung mit dem Rat. Nun, die Gesetzgebung in Europa kostet Zeit. Ja. Das Europäische Parlament ist hier gleichberechtigt mit dem Rat. Die Kommission macht einen Vorschlag, der wird in einer ersten Lesung im Parlament behandelt. Danach treten die Verhandlungen in Gang. Also ich bin mehr als 2 Jahre mit diesem Bericht dann dran. Aber wir können jetzt sagen, dass wir schon eine große Verbesserung hin zu mehr Verbraucherschutz,
hin auch zu mehr Information für die Verbraucher dann auch auf den Weg gebracht haben. Aber es ist ja so, dass jetzt diese Biozide europaweit zugelassen werden. Nicht, dass wieder in jedem einzelnen Land die Zulassung erfolgen wird. Das ist ja das Hauptziel dieser Gesetzgebung. Genau, die Mitgliedstaaten sträuben sich natürlich, Kompetenzen aufzugeben. Aber wir sind in einem Binnenmarkt daheim. Wenn ich nach Luxemburg über die deutsche Grenze, die es ja Gott sei Dank nicht mehr gibt, wenn ich in die Drogerie gehe und kaufe mir ein Lausbekämpfungsmittel zum Beispiel, dann muss ich wissen, dass dieses Mittel genauso geprüft ist, dass es genauso sicher ist wie das, was ich auf der deutschen Seite